Das Mädchen tanzt Die ersten Schritte, die du gingst, die tanztest du. Deine Füße schwebten, traten nicht. Du warst das Mädchen, das tanzt. Dein Blick schweifte ins Irgendwo. Die Worte segelten umher, federn gleich wie deine Schritte. Nun bist du kein Mädchen mehr, hast viel zu viel erlebt. Dein Tanz ist nicht mehr federleicht. Doch bist du da, stehst fest auf dem Boden deines wundersamen Lebens. Du tanzt noch immer. Tanze, mein Mädchen. Lebe, mein Kind. Und schiefen muss.